O Tage, Bäume, Haus, ich habe nichts der anderen Kreatur voraus. Ich trinke froh das magisch dunkle Gift, das Glück, das jeden Heimatlosen trifft. Ewig kräht der Hahn zum dritten Mal, immer sterben Heilige im Krankensaal. Ich habe längst schon alle Hoffnung abgelegt und stehe im Regen, der die Straße fegt. Was ihr von meiner Worte Sinn nicht könnt verstehen, das wird verwehen und morgen wieder auferstehen. Ich habe nichts der anderen Kreatur voraus, weit hinter Tag und Baum bin ich zu Haus. Ich habe nichts der anderen Kreatur voraus.